Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des Ungleichs. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des Ungleichs. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des Unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr gelebte Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des Unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr gelebte Brot. Fünfter Dienst, Heiliger Antony, der Herr hat Dich zum Verkünder des Gottes. Heiliger Antony, der Herr hat Dich zum Verkünder des göttlichen Wortes bestellt und Dir die Gabe verlieren, durch die Kraft desselben die Guten zu stärken und die Sünder zu bekehren. Hilf uns, das Wort Gottes immer mit ihm aufzunehmen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde Dein Name, Dein Reich komme, Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit Dir. Du bist Gabenadeit unter den Frauen und Gabenadeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus. Heiliger Antony, Gottes, bitte für uns alle Sünder, verflute die ganzen Menschen im Knall Deiner Liebesbange, der Stunde und des Absterbens. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wir sind am Anfang, so auf jetzt. Ewig. Litanei zum Heiligen Antonius von Padua. Christus, erbarme Dich, unser. Herr, erbarme Dich, unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Vater vom Himmel. Erbarme Dich, unser. Sohn, erlöscher der Welt. Erbarme Dich, unser. Heiliger Geist. Erbarme Dich, unser. Betreife. Erbarme Dich, unser. Heiliger Geist. Bitte für uns. Bitte für uns. Himmel des Allerheil. Bitte für uns. Tierte Deines Erden. Bitte für uns. Versäule der Kirche. Bitte für uns. Anlag den Herzen. Bitte für uns. Milieu unversehrter Reinhard. Bitte für uns. Liebhaber der Arme. Bitte für uns. Bitter für uns. Bitter für uns. Wobel des Gehorsams. Bitte für uns. Stiege der Geduld. Bitter für uns. Lehre der Jugend. Bitter für uns. Stolischer Predigt. Bitter für uns. Besieger der Ungläufe. Bitter für uns. Beschrecken der Bösenmeister. Bitter für uns. Tröste der Betriebe. Bitter für uns. Gute des Friedens. Bitter für uns. Verweckert der Tod. Bitter für uns. Höfer der Notleute. Bitter für uns. Erlöser der Befangenheit. Bitter für uns. Wiederbringer vorgenommen. Bitter für uns. Mästige Führerbüter. Bitter für uns. Auserwundet. Bitter für uns. Was er liebevoller Schütze hat. Bitter für uns. Bitter für uns. Bitter für uns. Verschone uns, oh Herr. Bitter für uns. Bitter für uns. Bitter für uns. Bitter für uns. Erbarme dich, unser. Bitter für uns. Oh heiliger. dass wir würdig werden der Verheißung in Christi. Dass wir uns in allem Prost und Hilfe zu teilen. Verleihe uns, dass wir mit deiner Gnade seine heiligen Tugenden erlangen und der eins mit ihm und all deinen Heiligen, in der ewigen Herrlichkeit vereint werden. Amen. Wegen des Heiligen lehnt das Kreuz zusammen. Pfleht ihr feindlichen Mächter. Siegte der Löwe aus dem Stamm aus dem Stamm Davids. Alleluia. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind. Und zu allen deinen Segen gib. Amen. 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 Vielen Dank.